heutigen Aktion ist ja Stop in the Name of Law. Das ist an ein Lied angelehnt und den Songtext habe ich mir genauer angeschaut und übersetzt und lese einen Brief, der von der Erde ist. Stop in the Name of Love, before you break my heart. Hört auf, im Namen der Liebe, mit dem Verbrennen fossiler Energien, mit dem Raubbau an mir, der Erde. Bevor mein Herz bricht, wenn der Bär ohne Eis, die Riffe ohne Korallen, das Schmettern ohne Link ist. Hält das mal nie an meinem Mund. Baby, I'm aware of where you go. Ich weiß, wohin du gehst. Du gehst in eine Zukunft ohne Artenvielfalt, in der es immer mehr Hungersnöte, Stürme und Überflutungen geben wird. Each time you leave my door, I watch you walk down the street, knowing your other love you'll meet. Jedes Mal, wenn du aus meiner Tür gehst, sehe ich, wie du die Straße runtergehst. Und ich weiß, dass du deine andere Liebe treffen wirst. Die Liebe zum Geld, zur Macht, zur Bequemlichkeit. But this time, before you run to her, leaving me alone and hurt, think it over. Aber diesmal, bevor du zu ihr gehst und mich allein und verletzt zurücklässt, denk drüber nach. Was bringt dir all das Geld und deine Macht, wenn du mich blutend zurücklässt, wenn du mir meine Schätze entrissen hast, wenn du mir die Kraft genommen hast, mich um dich zu kümmern? After I've been good to you, after I've been sweet to you, obwohl ich so gut zu dir war, obwohl ich so süß zu dir war, obwohl ich dir alles geschenkt habe. Das Wasser, die Luft, dein Leben, mich, die Erde. Stop in the name of love. Hört auf im Namen der Liebe, mit der Ungerechtigkeit, mit der Gier. Stop in the name of love. Hört auf mit den Lügen, nennt die Dinge beim Namen, und hört auf die Wissenschaft. Before you break my heart, I've tried so hard, hard to be patient. Ich habe so lange versucht, geduldig zu sein. Hoping you'd stop this infatuation. In der Hoffnung, du würdest mit dieser Fanatheit aufhören. But each time you are together, I'm so afraid I'll be losing you forever. Aber jedes Mal, wenn du mit ihr zusammen bist, habe ich solche Angst, dich für immer zu verlieren. Wenn das passiert, dann, weil du zu lange nur nach Geld und Macht geschaut hast und dich nicht für mich interessiert hast. Dabei kann es mir doch egal sein. Mein Herz wäre zwar gebrochen, aber immerhin wäre ich nicht tot. No. Stop! Stop in the name of love! Stopp, lasst uns damit aufhören, unseren riesigen Energiehunger durch das Verbrennen fossiler Energieträger zu stillen und damit wissentlich unser Klima zu schädigen. Die Folgen sind verheerend. Stopp, lasst uns damit aufhören, Raubbau an unserem Planeten zu betreiben und unsere Lebensräume zu zerstören. Lasst es uns jetzt tun. Stopp, so oder so wird sich das Leben auf der Erde in Zukunft grundlegend ändern. Lass uns jetzt anfangen, gemeinsam aktiv unsere Zukunft zu gestalten, statt uns von ihr überrennen zu lassen. In the name of love, wir fordern dies nicht nur aus Gründen der Vernunft und um des nackten Überlebens willen, sondern wir fordern dies vor allem im Namen der Liebe. Denn wir lieben dieses Leben, wir lieben die Vielfalt des Lebens auf diesem Planeten. Und wir trauern um jedes einzelne Lebewesen, das von uns zum Sterben verdammt wird. Wir weinen um jeden Wald und jede Wiese, um den Grasfrosch und den Kuckuck, die verschwindende Schönheit der Korallenriffe und der majestätischen Gletscher, weil wir all das lieben. Dankeschön. Ein Text, nicht von mir, sondern von Simon aus Dortmund. Wir beide. Wir kennen uns schon seit dem Sandkasten. Doch täglich spüre ich es. Wie sehr ich dich brauche. Wie sehr ich dich liebe. Wie sehr du mich anziehst. Deine sanften Rundungen. Wie du so ruhig und sicher deines Weges ziehst. Du sprudelst voller Leben. In deinem Inneren ruhen so viele Schätze. Du gibst mir so viel. Ich würde es mir am liebsten alles nehmen. Jetzt, ohne zu fragen. Aus dir herausreißen, aus dir meiner Geliebten, aus dir der Erde.
und dann verbrennen und verprassen. Stop in the name of love. Gesunde Beziehungen brauchen Rücksichtnahmen. Lasst uns die Erde so behandeln, dass unsere Liebe noch lange hält. Paulus, 2000 Jahre her. Zwei Sprüche aus dem Lied der Liebe oder beziehungsweise des Korintherbriefs. Und hättest du alles Gold und Geld der Welt und hättest die Liebe nicht, so wäre alles nichts. Und der zweite, Glaube, Hoffnung, Liebe. Die Liebe ist das Größte von allem. Danke. Wir werden diesen Liebesbrief jetzt Juniper übergeben, beziehungsweise einfach mal vor die Tür legen. Doch, reingehen, oder? Reingehen? Ich gehe mit. Nee, man kann nicht. Das können wir nochmal überlegen.